Herzlich willkommen zurück bei Fallout 76. Das schönste Wetter wieder über uns und ich müsste einiges arbeiten. Ich muss echt, ich hab das ehrlich gesagt, ja, irgendwann einmal nie gemacht. Wart einmal kurz, wie geht denn das jetzt da? Ah, da kann ich umgehen. Die lassen wir uns da. Aber wir müssen da einiges zerlegen, wie du siehst. Es nutzt ja nix. Wieso ruckelt das ein bissel? Ich mein, gut, ja. Totalschäden sind wir ja schon gewohnt von diesem Spiel. Warte mal, wir nehmen die Baseballgranaten auch noch mit. Ist ja wurscht. Pumpgun hätt ma noch, Rohrzange, Splittergranaten, das nehmen wir alles mit. Tomahawk, ja, Wurfmesser fünf. Vielleicht können wir da ein bissel was zerlegen und kriegen da ein bissel was außer. Ich weiß es nicht mehr, gell? Ist alles schon ein bissel länger her. So. Na. Da müssen wir her. Genau. Stufe 5. Diese hier ist aber ein bissel besser beinand. Wurscht. Wir können das verwerten. Ja. Da müssen wir her, das wollte ich entsorgen, beziehungsweise verwerten. Ja. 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 Brandaxt. 44, 3 Kilo. Wurscht. Wir werden jetzt einfach einmal alles verwerten, was wir in die Finger kriegen. Jagdgewehr, das schauen wir uns noch an. Das Messer tun wir weg, das Messer tun wir weg, die Leuchtpistole tun wir weg. Weg, weg, weg. Die Pumpgun, die halten wir uns. Vielleicht können wir da was Besseres draus machen. Die halten wir uns auf alle Fälle. Stufe 10, Schaden 50. Wir haben ja schon ein Jagdgewehr, oder? 50 Reichweite, 216. Ah, das können wir wegtun. Die Laserpistole brauchen wir eigentlich nicht. Fünf. Ja, die Pumpguns haben alle Stufe 5, okay. Und die hat Stufe 5. Also wurscht, dann können wir die auch wegtun. Das tun wir weg. Die halten wir uns noch. Das tun wir weg. Spitzkacke tun wir auch weg. Die halten wir uns, obwohl wir... Nee, weg. Und den tun wir weg. Okay, jetzt haben wir das alles da einmal. Was ist denn da jetzt alles herinnen? Waffen. Da haben wir keine Munition, die tun wir dabei dort dazu rein. Das halten wir uns, die Molotow-Cocktails tun wir dabei zurück rein, die Pumpgun halten wir uns. Die Sichel tun wir weg. Die neun Stück tun wir weg, die Splitterminen tun wir weg, das Tomahawk tun wir auch da rein. Kann das Ziel sprechen lassen. Na ja, gut. Wurfmesser tun wir weg. Und dich behalten wir auch. Kleidung, ui. Badeanzug, Fischerhut, kann man das alles verwerten? Egal. Ich pack halt einmal alles ein, vielleicht können wir ja was verwerten. Power-Rüstungschassis, ui. Ski-Outfit, weg. Aha. Das dürft aber dann da zum Verwerten sei, gell? Normal schon. Was? Ah, okay. Ja, vielleicht findt ma im Laufe der Zeit dann irgendwas, was ma damit Vielleicht findt ma im Laufe der Zeit irgendwas, was ma damit machen können oder Sonstiges. Ich weiß es noch nicht. Tut mir leid. Badeanzug. Na. Weg. Hilfsmittel, da hammer genug. Einfaches Reparaturkit. Weißt was? Wir dann vier Stück, da hammer da einer. Also das kenne ma wieder net wegtun. Schießpulver. Rein da. Holos. Also das kenne ma alles net wegtun. Weißt was? Einmal alles weg. Wenn uns was als Quest angezeigt wird. Ah, wer da? Da hammer a. Okay. Ja, ich muss ein bissel an Überblick bewahren da grad, weil sonst hab ich ein Problem. Bauplan. Wart einmal. Diverses. Holos. Na. Notizen. Dankeschön. Wart, wir dann das a weg. Mamma mia. Immer dieser Durst. Herstellen. Jetzt bin ich mal was gespannt. Was kann ich denn? Ah. Ja, sehr geil. Aber wenn sie nicht immer so einen Durst hätte, wär das alles viel angenehmer. Na toll. Und ich, Idiot, hab jetzt da Ja, hilft nix. Da müssen wir durch. Ach so, Charisma-Wackelpuppe. Na toll. Ja, hilft ja nix. Daddy-O, Gewürze. Meinst, wenn wir das jetzt alles wieder nehmen? Ich möcht nur was ausprobieren. Was tut er denn jetzt bitte? Was tut er denn? Ich wollt nur schauen, ob wir vielleicht irgendwas brauen können oder irgendwas herstellen. Okay, das müssen wir auch ablegen. Ja, Entschuldigung, wenn du dich nie mit denen befasst, dann kommt halt einfach viel Scheißdreck auch zusammen. Da is nix. Vielleicht können wir da was herstellen. Ich weiß es nicht. Schießpulver. Hilfsmittel, diverses, Holos, Notizen, Schrott. Wow. Ja, ich weiß halt net, was ma da. Ja, is ja wurscht. Ich nemm jetzt einfach einmal alles auf. Weißt was? Kenne ma da net alles nemmen? Nö. Ja, ich weiß, ich bin lästig, aber mich kotzt das an, da is alles so überfüllt da drin. Gesamten Schrottlagern nehmen. Ja, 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 ja. 104 Knochensplitter, wer braucht den Scheiß? Na, wie du siehst, wir sind ja fast schon überladen mit den Scheiß, beziehungsweise leer. Ich brauche Hilfe! Lasst mich hier raus! Bitte! Bitte! Das für ein Scheiß. Lasst mich nicht zurück! Bitte! Bitte! Ich gebe euch alles, was ihr wollt! Geld! Ja! Ihr wollt Gold haben? Meine Erspartes! Ich sag euch, wo es ist! Geht zum Friedhof hinter der Kirche. Das Grab ganz rechts. Stellt euch drauf. Geht direkt durch den Fluss. Auf der Hälfte des Hügels trefft ihr auf eine kleine Lichtung. Mein Erspartes liegt in einem alten Baumstumpf auf der rechten Seite. Ich schwöre es. Nein, nein, aha, bitte, lasst mich nicht allein. Bitte. Ich flehe euch an, bitte. Naja, vielleicht kriegen wir da was raus. Aber wart einmal. Das war unter Schrott, genau. Das wollt ich verwerten. Vielleicht gewinnen wir so viel, dass wir wieder ein bissel mehr Gewicht, ein bissel mehr abnehmen. Aber das kann jetzt e Zeitl dauern, bis wir das alles so weit haben, wie's ich grad will. Das ist e Druckerei da, das ist unglaublich, ja. Ich glaub, wir haben ein Holoband aktiviert durch irgendwas. Ich weiß nicht, warum. Aha. Naja, vielleicht, wenn uns irgendwas gefällt in diesem Atom Shop, Atomic Shop oder wie das auch immer heißen mag, vielleicht können wir uns einmal was kaufen, was uns gefällt. Ich weiß es nicht. Aha. Na gut, so können wir auch gewinnen, gell? Vielleicht finden mer dann bald amal irgendwas an so Zahnräder oder so irgendwas. Das war echt geil, aber naja, momentan glaub ich noch net dran. Wart amal, kennen mer das jetzt transferieren? Jo, schaut schon besser aus. Irgendwie. Aber sin trotzdem nimmer viel zu schwer. Warum? Kupfererz da mal einer, das da mal einer, technische Daten. Kennen mer da irgendwas gebrauchen davon? Kann mer net vorstellen. Holos. Oh. Warum sin die noch immer so schwer? Na gut, ich sag amal, ja, ich hab's zwar, aber mein Gott, wen interessiert denn das jetzt grad? Ah, das is wieder so a Zusammenreimfolge, die mag ich normal überhaupt nimmer. Da nemmen mer an mit, das lassen mer da, das nemmen mer mit, das nemmen mer mit, das lassen mer a da. Den nemmen mer mit. Heilsalbe. Hotdog, da ma a weg. Hundefutter in der Dose lassen mer da, das nemmen mer mit. Leuchtender Pilz lassen mer da, das lassen mer da, den lassen mer da. Das war jetzt grad a Hund, oder täusch ich mich da jetzt? Keine Ahnung. Egal, ich will noch schnell fertig machen. Wir wiegen nämlich noch immer zu viel und das will ich nicht. Okay. Ja, Rad-X nemmen mer mit, Verdünntes nemmen mer mit, das nemmen mer mit, das nemmen mer mit. Viermal Sahne. Nemmen mer zwa mit, den nemmen mer mit. Das nemmen mer mit. Das hammer weg. Das hammer weg. Und Stealth Boy lassen mer da, die Teerbeere, das hammer weg, das hammer weg, das is alles Gewicht. Ja, das is wieder so, naja. Die lassen mer da zur Vorsicht, Zeckenblut lassen mer da, 20 Zucker, das is ja sicher Gewicht. Zuckerwattenbissen. Okay. Ja, wir haben aber trotzdem noch a bissel was zu tun, Außertürliches. Da, das wollt ich wegtun. Ablegen. Sehr gut. Was war da jetzt? Schmutziges Wasser. Ja, wart amal. Jetzt sin ma noch. Bitte was? Kapier jetzt net ganz. Ah, schau, geil. Ah, es wird Tag. Ja, stimmt. Ja, ruhen ma uns amal kurz aus. Alter, schnorchen wie a Sägewerk, ha? Sehr gut. Reisen wir weiter. Kurzen Augenblick. Ich möchte das so machen. Ja. Wo müssen wir jetzt eigentlich hin? Lade das Holoband, Übertragungsband in einen Funkturm und aktiviere die Verbindung. Nö, jetzt nicht. Was ist da? Nicht im Besitz. Sunshine Meadows Gewerbefarm. Aha. Ja, das hat mich. Flatwoods. Lager der Aufseherin, da waren ma schon, genau. Möcht nur dort einmal ein bissel weiter erkunden eigentlich. Nein. Falls er angriffslustig is, weißt? Nehmen ma die Pumpgun. Aha. Ja, das nennt man wohl Zwillinge, ha? Toll. Ich hab eigentlich nur gewartet, dass der vielleicht auch umfallt. Dann hätt ma was davon gehabt. So haben ma nix davon. Hey. Wart einmal, wir können uns ja von Pflanzen auch ernähren. Wart einmal, Hilfsmittel. Wir haben jetzt grad eine Pflanze mitgenommen. Heilsalbe. Brombeersaft. Okay. Diverses. Hilfsmittel, das muss ja da dabei sein. Rußblume. Essen. Erkrankungschance 0. Ja, geil. Ja, wenigstens was. Ja, wir wissen's. Bist eh stark. Stark angeschissen. Ich hab Okay, wo haben wir das abgekochte Wasser? Sag einmal, dass wir das eingelagert haben. Egal, vielleicht finden wir irgendwo eins. So, der Survival-Aspekt dahinter, der gfallt mir ja, der gfallt mir richtig gut. Geh kack, Alter. Oh na. Au! Du Potsau, du Schierche! So, Entschuldigung. Naja. Sie sind ja nicht die Hellsten ihrer Gattung. Ja, da kriegen wir vielleicht was außer. Hammer. Ich hab da noch einen erschossen. Da liegt er. Na, da liegt er. Na, Impro-Revolver, kotz drauf, ehrlich. Nö. Jawohl. Schön. Löst natürlich net alle Probleme, die wir haben, aber für den Anfang soll's reichen. Hey, die is gut, im guten Zustand, sehr schön. Was gibt's denn da noch alles zum...